kommt es so komisch vor in dem Wald. Die Tiere in dem Einhornwald lernen mit der Zeit alle selber ein bisschen zaubern. Nämlich vor allem, wie man verschwinden kann. Einhörner? Das habe ich gemeint, das gäbe es nur im Märli. Das ist ein Wald. Ein Wald wie manch anderer. Oder? Und warum sieht man denn da nie die Blätter runterfallen oder Schnee? Warum ist es dann immer Frühling da? Ich sag dir, ein Einhorn gibt es noch auf der Welt. Und solange sie in diesem Wald lebt, finden wir nichts zum Jagen. Komm, wir kehren um. Wir jagen noch jemand anders. Ja gut. Bleib, wo du bist, du armes Tier. Das ist keine Welt für dich. Bleib in deinem Wald und behalte deine Bäume grün. Und beschütze deine Freunde. Und viel Glück, weil du bist das letzte Einhorn. Ich bin das einzige Einhorn, das es gibt. Das letzte. When the last eagle flies over the last crumbling mountain, and the last lion roars at the last dusty fountain, in the shadow of the forest, though she may be old and worn, they will stare unbelieving at the last unicorn. When the first breath of winter through the flowers is icing, and you look to the north, and a pale moon is rising, and it seems like all is dying, and would leave the world to mourn. In the distance, hear the laughter of the last unicorn. I'm alive. I'm alive. When the last moon is cast over the last star of morning, and the future has passed without even a last desperate warning, then look into the sky where through the clouds a path is torn. Look and see her, how she sparkles. It's the last unicorn. I'm alive. I'm alive. Das kann nicht sein. Warum soll ich das Letzte sein? Was wissen denn die Menschen schon? Nur weil sie eine Zeit lang keine Einhörner mehr gesehen haben, heisst das noch lange nicht, dass wir alle verschwunden sind. Wir verschwinden doch nicht einfach. Es hat nie eine Zeit ohne Einhörner gegeben. Wir leben ewig. Wir sind so alt wie der Himmel, so alt wie der Mond. Man kann uns jagen und fangen. Man kann uns sogar töten, wenn wir unseren Wald verlassen. Aber wir verschwinden nicht. Bin ich wirklich das Letzte? Auf der grünen Wiese, dort habe ich sie gefragt, ob sie mich noch liebe. Und ja, hat sie dann gesagt. Ich bin ein Schuhverkäufer,
Halli, halli, hallo. Sali Sommervogel, willkommen. Bist du von weit hergekommen? Ganz weit würde ich reisen, jawohl, um dich willkommen zu heißen. Wibbel, wabbel, wubbel, verteile 1000 Küsse. Gehen wir dann in den Garten und schütteln wir die Nüsse. Kommst du zu mir, hey Baby, kommst du allein? Oh, Rosemarie. Bist ein bisschen respektvoller Sommervogel. Weißt du nicht, wer ich bin? Ja klar, die Miss Piggy bist du. Du bist mein Augenstern. You are my sunshine. Über 7 Brücken musst du gehen. Du bist ein Mädchen vom Bodensee. Jotteliottuhu. Dann sag mir, wie ich heiße, Sommervogel. Wenn du meinen Namen weißt, dann sag ihn doch. Dein Name ist eine goldige Glocke tief in meinem Herz. Ich würde mich in Stück reissen, um nur einmal deinen Namen zu sagen. Sag ihn, wenn's weißt. Rumpelstilzchen, weiss ich doch. Ich sollte ja wissen, statt zu glauben, dass ein dummer Sommervogel meinen Namen weiss. 1, 2, 3, Düdelü. Sommervogel. Auf all deinen Reisen, hast du da noch andere wie mich gesehen? Hast du wenigstens eins gesehen? Oh, schaut mal, der Hampelmann, der an der Ampel strampeln kann. Sommervogel, nur etwas. Sag mir, dass du wenigstens eins gesehen hast. 1 allein und du bist mein. Weg da, jetzt kommt Max, der Bruchpilot. Such dir einen schönen Stern. Es geschieht mir ganz recht. Warum frage ich dich eigentlich? Die Sommervögel kennen eben nur Lieder und Gedichte und was sonst noch so gehört. Du meinst es sicher gut. Flieg weg, Sommervogel. Oh, I must take the H-Train. Herauszufinden, wer jetzt kommt, ist wirklich nicht schwer. Ich bin der fliegende Holländer. Kennt da irgendjemand Zinkeli? Hoffentlich lernst du noch viele Lieder. Ich muss jemanden finden, der mich kennt. Wo andere wie mich gesehen hat. Einhorn. Auf Französisch ein Licorne. Latinisch Unicornis. Wörtlich Eishorn. Unus Eins und Cornunus Horn. Ein Fabeltier, ähnlich wie ein Ross mit einem Horn. Nur die sehen es, die suchen und glauben. Es wird meistens mit einer weißen Stute verwechselt. Einhorn. Du kennst mich also doch? Bitte, alles, was ich wissen möchte, ist... Hast du andere so wie mich gesehen? Irgendwo auf der Welt? See you later, Alligator. Zuerst schauen, dann starten. Sommervogel, hast du die anderen gesehen? Wohin sind sie? Sag mir, welchen Weg ich muss gehen, um sie zu finden. Nein, pass auf. Lass nicht auf mich. Pass auf. Du kannst die anderen finden, wenn du mutig bist. Sie sind überall hin verschwunden vor langer, langer Zeit. Der rote Stier ist in ihnen reingerannt und hat ihre Spuren verwischt. Der rote Stier? Was ist der rote Stier? Achtung! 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 Als Kalb ist er schon stark wie ein König. Ja? Und seine Hörner sind riesige Flammenspeer. Mit denen wird er die Einhörner jagen. Alle Einhörner bis ans Ende der Welt. Pass auf, lass gut zu. Ich höre ja. Wo sind die anderen Einhörner und was ist der rote Stier? Pass auf! Der König ist im Zellhaus. Zählt aus. Du oder ich, Gauner. Hand in Hand. Er hat gesagt, ich könnte die anderen Einhörner finden. Aber wo? Oder ist die Geschichte vom roten Stier wieder eines von seinen Liedern? Ach, ich könnte den Wald nie verlassen. Aber ich muss wissen, ob ich das einzige Einhorn bin auf dieser Welt. Vielleicht verstecken sich alle irgendwo, weit weg. Vielleicht warten sie auf mich und brauchen meine Hilfe. Überall sind sie verschwunden vor langer, langer Zeit. Und der rote Stier hat sie verfolgt und ihre Spuren verwischt. Ich muss pressieren.
und wieder zurückkommen, so schnell es geht. Du kannst die anderen finden, wenn du mutig bist. Oh, Sally, du Kleines. Hallo, mein Schatz. So, du. Wem gehörst denn echt du? So ein schönes Tier wie du. Ja, komm jetzt an, braves Mädchen. Komm jetzt, Kleines. Ich wollte dich jetzt striegeln und schmücken. Du bist die schönste von allen Stuten weit und breit. Stute? Stute? Ich? Ein Ross? Das meinst du, sag ich? Ist es das, was du siehst? Heb schön ruhig, schön stille, hebe Kleines. Oh, was bist du nun mal für ein schönes Tier? Ich füttere dich und verkaufe dich auf dem Markt. Komm, Rössli. Ein Ross bin ich. Komm. Ein Ross? Und... Ja, heiter Himmel. Das ist dann aber ein Ross. Bibelfuß gestolpert. Ich habe vergessen, dass Menschen Einhörner gar nicht sehen können. Wenn die Menschen nicht mehr wissen, was sie sehen, gibt es vielleicht doch noch andere Einhörner auf der Welt. Und niemand hat es gesehen. Horizon rising up to meet the purple dawn. Just demons screaming, bring an eagle to lead me on. For in my heart I carry such a heavy load. Here I am on man's road, walking man's road, walking man's road. I'm hungry, weary, but I cannot lay me down. The rain comes dreary, but there's no shelter I have found. It will be a long time till I find my abode. Here I am on man's road, walking man's road, walking man's road. Ja, schau mal da. Es soll mir doch der Teufel holen, mein alter, kalter Herz. Ich hab gedacht, ich hätte schon das Letzte gesehen. Hey, ihr zwei! Wenn er wüsste, aber ich sage ihm nichts. Er denkt, es sei ein Ross. Ganz sicher. Was ist denn los? Warum zum Teufel halten wir an? Was meinst du, ist echt das, Ruck? Was siehst du hinter dir? Ein Todesross. Du bist ein Narr, das habe ich gedacht. Was meinst du, Zauberer? Was siehst du mit deinem magischen Blick? Gib mir eine Antwort, Fuscher! Ich sehe ein Ross. Eine gewöhnliche weisse Stute. Habe ich mir gedacht. Ja gut, es
ist eine weisse Stute. Ich will sie für den Jahrmarkt. Der letzte Käfig ist leer. Ich brauche ein Seil. Das Seil, das die Stute eben hat, noch keiner geknüpft. Wir werden das Beste machen mit eisigen Stangen. Oh, sie wacht auf. Ich lege Schlaf über sie. Imsalabra, simsalabra. Hokus pokus, schlaf ein, schlaf ein. Jetzt könnt ihr sie einsperren. Sie schlaft, bis die Sonne aufgeht. Das da ist ein Manticore. Menschenkopf, Löwenkörper, der Schwanz vom Skorpion. Geschöpf von der Nacht, ist Licht rausgebracht. Das da ist der Drache. Speust auch Feuer zwischendurch. Meistens auf Leute, die einen Reiz sind, solche Glusbuben. In ihm glüht das Inferno. Und seine Haut ist so kalt, dass sie brennt. Er kann 17 Sprachen, gebrochen, leidet an Gicht. Schöpfer der Nacht, ans Licht gebracht. Dame, bitte zurücktreten. Ich darf gar nicht da sein. Also schnell. Sag mir, was du siehst. Hab keine Angst. Schau dir die Fabeltiere an und sag mir, was du siehst. Der sogenannte Manticore ist für mich nichts anderes als ein schäbiger, zahlloser Leu. Und sie lässt die Leute im Glauben, der arme alte Aff mit dem verkrüppelten Fuß sei ein Teufel. Illusionen, Trugbilder, Schatten. Euer Mami Fortuna kann nicht wirklich Sachen verwandeln. Das stimmt. Sie kann nur täuschen. Und nur die getäuscht werden und alles glauben. Die Midgard-Schlange. Sie ist so groß wie keine andere. Sie könnte nicht einmal Rahm zu Butter schlagen. Aber sie kann einen Leu aussehen lassen wie ein Manticore. Für die, die einen möchten sehen. Genauso wie sie einem echten Einhorn ein Falsches aufsetzt, dass man es als Einhorn sieht. Ich kenne dich. Sogar wenn ich blind wäre, wüsste ich, was du bist. Wer bist du? Ich bin der Schwendrik, der Zauberer. Du hast sicher noch nie von mir gehört. Ich unterhalte Zuschauer, wenn sie auf den Anfang von einer Show warten. Kein toller Job für einen echten Zauberer, aber es gibt schlechtere. Die dort ist echt. Das ist die Harpie. Ja, die alte Hexe hat sie zufällig gefangen im Schlaf, genau wie dich. Oh, sie hätte sich nie einlassen mit einer echten Harpie. Und auch nicht mit einem richtigen Einhorn. Denn die Wahrheit schmelzt jeden Zauberer weg. Immer. Sie wird sich gleich selber befreien. Und wehe, sie verwünscht dich dann noch da im Käfig. Geh weg dort hinein. Du weißt, was sie dir gesagt hat. Hab keine Angst. Der Schmendrick ist bei dir. Mach nichts, bis du mich wieder hörst. Das Einhorn. Es ist mir völlig gleich, wie viele blöde Zaubersprüche du noch hast. Jetzt tu die Harpie weg. Sie denkt die ganze Zeit nach, was sie uns antun könnte. Schaff die Harpie weg, Mami! Bist still, Dummkopf. Keine Hex auf der ganzen Welt hat so eine Harpie gefangen oder wird das je machen. Ich behalte sie. Ich kann sie in Wind verwandeln, wenn sie flüchtet. Oder in Schnee oder in 7 Tagen Musik. Kommt raus! Noch nicht! Noch nicht! Du bist meine und wenn du mich tötest, du bist meine! Die Harpie ist genauso alt wie du und genauso unsterblich. Und
Sie ist genau gleich in die Falle gegangen wie du, falls es wissen willst. Gib nicht so an, alte Frau. Dein Tod sitzt im Käfig und sie gehört dir. Schon sicher. Einiges Mal wird sie mich töten. Aber sie vergisst nie, dass ich sie gefangen habe. Dass sie meine Gefangene war. Und das ist meine Unsterblichkeit. Und du bist auf der Jagd nach deinem eigenen Tod. Und ich weiß, wo er auf dich lauert. Ich kenne ihn. Der... Redst du von dem roten Stier? Sag mir du doch, wo ist er, wenn du's weißt? Der rote Stier vom König Haggard? So, du weißt also von dem Stier, aber er kommt dir nicht rüber. Du gehörst mir. Du weißt, dass das nicht stimmt. Halt deine armen Wesen, wenn du willst. Aber lass mich gehen. Und lass sie gehen. Ich vertrag's nicht, wenn sie eingesperrt ist. Sie ist echt so wie ich. Wir sind zwei Seiten vom gleichen Zauber. Lass sie gehen. Zuerst kommt immer das Showbusiness. Glaubst du, ich wüsste nicht, was echte Hexenkunst ist? Du weißt, zu was ich fähig bin. Es gibt nicht eine Hexe auf der Welt, die nicht schon über mich und meine grausigen Schrecken gelacht hat. Doch keine andere hätte es je gewagt. Tapian und ich, wir sind nicht für dich. Für wer sind ihr dann? Glaubst du wirklich, die Dummköpfe hätten dich gekannt ohne meine Hilfe? Nein, ich hätte mir ein Horn aufsetzen, dass sie es gemerkt haben. In der heutigen Zeit braucht es einen billigen Jahrmehrtrick, dass Leute ein richtiges Einhorn sehen können. Doch der rote Stier wird dich erkennen, das ist sicher. Darum bleibst du besser da. Du solltest mir dankbar sein, dass ich dich beschütze. Der Schmendrick ist mit dir. Entschuldigung, habe nicht früher kommen. Noch nie vorher bin ich Verzauberer gsi. Nie hat es eine Welt gegeben, wo man mich nicht gekannt hat. Oh, ich weiss genau, wie es dir jetzt geht. Selten sieht einem jemand so, wie man wirklich ist. Kannst du mir helfen? Oh, wenn nicht dir, dann niemandem. Du bist meine letzte Chance. Kannst du mich wirklich befreien? Mami Fortuna glaubt das natürlich nicht. Sie glaubt, ich sei ein elender Angeber. Ein Scharlatan. Aber ich bin Schmendrich der Zauberer, der letzte, beste Meister. Und auch ich bin echt. Wie du. Wie sie. Ja, dir will ich helfen. Wo ist der andere Mann? Der Ruck? Kümmere dich nicht drum. Ich habe ihm ein Rätsel aufgegeben und er braucht immer die ganze Nacht, um das zu lösen. Und jetzt? Shabasina vue molin surai, sori no mira adi subai. Oh, excuse, ich hätte gerne mit dem Spruch befreit, aber das ist, glaube ich, nicht ganz der richtige. Also, was machen wir denn jetzt? Moment, probieren wir mal den. Okay. Uchuri sumo suma yakamamama so. Das ist der Superzauber. Die Stangen verbröckelt wie alter Käse, den ich in alle Windrichtungen verstreue. Au! Oh, das ist falsch gelaufen. Es will nicht gehen. Probier's nochmal, aber pressier. Wir haben nicht mehr viel Zeit. Schnell! Corinthos Contantale. Hör auf! Das Gitter! Oh nein, nein! Nimm's Corin Sera, nimm Sarah, nimm! Ich kann nicht mehr. Das nächste Mal geht's vielleicht wieder schief. Probier's nochmal. Der Spruch war falsch, aber er hat schon Zauberkraft gehabt. Probier's nochmal. Meine Liebe, du hättest einen grossen Zauberer verdient. Aber du musst dich mit einem zweiklassigen Trickdieb zufrieden geben. Ha, ha, ha! Was für ein Zauberer! Was für ein Zauberer! Warte nur. Mach schnell! Verdammt! Komm ab, Lady. Du bist frei. Okay, Schmendrick, ich geb's auf. Warum ist ein Rab wie ein Schreibtisch, hä? Der Käfi, du hast meine Schlüssel gestohlen.
Oh, blöder Dieb, du! Ich werde dich auf ein Stacheldraht aufwickeln und ein Halsband anmachen. Für die Harpie! Renn! Du Flohsack! Ich drehe die Zehennägel um, dass sie gegen ihn wachsen. Was für ein Zauberer! Kannst nicht einmal Rahm in Käse verwandeln! Du Schmendrick, du! Nein! Renn! Sie bringt dich um, wenn du sie freilässt. Nicht allein! Ihr hättet euch nie allein können befreien. Ich habe euch eingesperrt. Weg, weg! Du musst gehen! Schau weg von da! Geh jetzt! Komm mit mir. Haus! Komm mit. Oh, Schau nicht hindern und lauf nicht fort. Lauf nie weg vor etwas, das unsterblich ist. Sonst wird es auf dich aufmerksam. oh, die arme alte Frau. Das habe ich nicht wollen. Ich habe nicht gewusst. Sie hat den Tod selber wählen. Es hat müssen so kommen. Und du, hast du kein Mitleid wie ich? Nein, das kann ich nicht empfinden. Ich war traurig. Aber das ist nicht das Gleiche. Wohin gehst du denn jetzt? Ich suche andere, so wie ich bin. Hast du Sonne gesehen, zaubern? Nein, ich habe noch nie ein Wesen gesehen wie dich. Auf jeden Fall nicht, als ich wach war. Ein Sommervogel hat mir vom roten Stier erzählt, wo alle Einhörner bis ans Ende der Welt getrieben hat. Und Mami Fortuna hat vom König Haggard geredet. Also gehe ich dort her, wo sie sind, um herauszufinden, was sie wissen. Nimm mich mit. Fürs Glück, zur Freude, für alles Neue. Du kannst mitkommen, wenn du willst. Aber ich wünschte, du hättest dir einen anderen Lohn für meine Befreiung ausgesucht. Ich habe darüber nachgedacht. Aber du könntest mir meinen innigsten Wunsch nie erfüllen. Nein, ich kann dich nicht in etwas verwandeln, wo du nicht bist. Ich kann dich nicht in einen richtigen Zauberer verwandeln. Schon gut, mach dir nichts draus. Nein, das tue ich nicht. Was weißt du über den König Haggard? Ich habe gehört, dass er ein alter Mann ist, der ein wüstes Land regiert am Meer. Viele sagen, dass sein Land blüht und grünet hätte, bevor er gekommen ist. Aber sobald es berührt hat, sei es dürr und grau geworden. Erzähl mir vom roten Stier. Der rote Stier? Ich weiß eigentlich schon zu viel darüber, wenn ich ehrlich bin. Ich habe gehört, dass es Stier gibt, dass er ein Gespenst ist. Oh, Entschuldigung. Dann heisst es, dass der rote Stier den König Haggard beschützt, dann, dass er in seinem eigenen Schloss eingesperrt ist. Es gibt so viele Gerüchte. Sie sind überall verschwunden vor langer, langer Zeit. Und der rote Stier hat sie verfolgt und all ihre Spuren verwischt.
Willst du eine? Wie weit ist es noch? Das ist die Grenze vom Hagerts im Land. Ein ganzes gefährliches Land. Die Mami Fortuna ist nie dort in die Nähe gekommen. Los! Oh, das habe ich gedacht. Renn so schnell das kannst. Versteck dich, wir treffen uns später wieder. Warum? Wer ist das? Räuber. Schau mal, was haben wir denn da? Hey, kommt, passt auf eure Köpfe, es regnet Domkraft. Rattensuppe. Wieder Rattensuppe. Je könnt wenigstens mal eine andere Ratte da. Schon die dritte Nacht gleich. Lass mich ab, du Idiot! Ah, bist still, du. Du bist für den Captain Cully persönlich. So, Jack Jingli. Was ist das, was du uns da bringst? Ein Freund oder ein Gefangener? Ich weiß selber nicht, wer das ist. Also, es ist ja so. Wir haben wie immer auf ein paar Fremde gewartet. Du noch ein bisschen Wasser in die Suppe, Liebste. Wir haben Besuch. Ich denk nicht dran, Kali. Nicht noch ein Schmaul mehr. Die Suppe ist jetzt schon wässrig genug. Liebste, wo bleibt deine Räubergastfreundschaft? Und wer ist der lange Lulatsch? Sein Gesicht passt mir nicht. Schneidet dem Kehle durch. Das würde ich nicht machen. Ich bin der Schmendrich, der Zauberer. Und ihr müsst der berühmte Captain Cully sein. Der tapferste und freiste von allen. Der bin ich. Der quatscht nur weg mit dem, bevor er mit dir so wie der Letzte umgeht. Na, das ist nur eine kleine Art. Aber sie hat ein gutes Herz. Ein gutes Herz. Ah, hau ab. Und die Lady? Sagt nichts. Und sie ist sicher eure treue und schöne Begleiterin. Weiss recht etwas. Eine wunderbare Frau. Sieh uns willkommen, Zauberer. Komm ans Feuer und erzähl, was du gehört hast. Vom mutigen Captain Cully und seiner Bande von den Vogelfreien. Ist zuerst ein bisschen. Du bist Ehrengast heute Abend, Zauberer. Mein Spielmann, der Willy Gentle, hat uns gerade etwas vorspielen. Über die Abenteuer vom kühnen Captain Cully und seinen Mannen. Oh nein, das schon wieder. Nein. Nicht Willi, nicht das schon wieder. Willi, sing uns ein richtiges Lied. Sing uns eins vom Robin Hood. Es gibt keinen Robin Hood. Der Robin Hood ist ein Märli. Zauber, mach, was du willst. Was? Was habe ich gemacht? Frage ich mich. Zauber, mach, was du willst. So, das wär's, Kumpels. Und jetzt Schluss mit dem Spuk. Schaut! Oh, schaut da! Sir, Madam, herzlich willkommen in meinem Reich. Ich bin der Captain Cully, Herr von der grünen Wälder. Ah, der Robin Hood und Marian. Der Brudertag, seht ihr? Der Brudertag. Der Little John und Will Scarlet. Was? Was ist denn das? Das gibt's doch gar nicht. Der Robin Hood ist doch ein Märchen. Wir sind die Echten. Zauber ist Zauber. Aber die Rechten sind wir. Stimmt's? Robin, Mr. Hooter, Little John. Wow, wartet auf mich. Robin! Robin, John, kommen zurück.
Es hat geklappt. Es hat geklappt. Ich habe gesagt, zaubere, was du willst, und es ist gegangen. Das ist dann ein gefährlicher Spaß, mein Herr Zauberer. Er ist kein gewöhnlicher Zauberer, Kali. Aber was er wirklich ist, weiß ich also auch nicht. Fesseln wir ihn und bewachen ihn die ganze Nacht, Kali. Und am Morgen schauen wir, was wir machen mit dem Zauberer, den wir Robin Hood rufen kann. Könnte noch etwas wert sein. Was meinst du, Kali? Ja, genau. Wir wollen ihn verkaufen. In einem Monat sind wir beide feine, faule Herrschaften. Das macht man gar nicht. Gotonius Basti, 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 Cantina, Casti, Stani, Hasti. Liebe. Oh, was habe ich gemacht? Immer und ewig. In ewiger Treue, weit bis übers Grab raus. Ich werde mich immer an die Farbe von deinen Augen erinnern. Wenn keine auf der Welt deinen Namen noch kennt. Es gibt keine Unsterblichkeit, nur in der Liebe von einem Baum. Oh Gott, ich bin verlobt mit einem Tannenbaum. Hilfe, Einhorn, wo bist du? Oh, da kommt Schwefel über sie. Sie wird dich nie überkommen, die Spütte. Wir werden zusammen sterben. Hast du mich gesehen? Hast du gesehen, was ich gemacht habe? Das war echte Zauberei. Ja, und jetzt ist es weg. Ich has es, ich has es können. Aber es ist weg. Ich has es nicht können heben. Verlass uns jetzt schon, Zauberer. Habe ich es wirklich gesehen? Wo bist du gsi? Wo bist du nur gsi? Das frage ich dich. Wo bist du gsi? Hey du, red nicht so mit ihm. Ich bin jetzt da. Und wo bist du gsi vor 20 Jahren? Vor 10 Jahren? Wo bist du, als ich noch jung war? Als ich noch eines von diesen unschuldigen Mädchen war, die er amigs besucht. Wie kannst du das nur machen? Wie kannst du das nur machen, jetzt? Jetzt, wo ich alt bin. Hast du es wirklich gesehen? Weißt du wirklich, wer das ist? Wenn du darauf gewartet hättest, ein Einhorn zu sehen, so lange wie ich schon. Es ist das letzte Einhorn auf der Welt. Es muss das letzte Einhorn sein, weil es zu der Molly Grew kommt. Ist schon gut. Ich vergib dir. Es ist Zeit zum Weitergehen. Ich bin parat. Du kannst nicht mitkommen. Wir sind etwas am Suchen. Kann ich nicht? Frag ins. Nie im Leben. Ich, Schmendrich der Zauberer, verbiete das. Und hüte dich vor dem Zauberer seinem grossen Zorn. Sein grausiger Zorn. So macht doch ein Zauberer nicht wütig. Wenn ich will, verwandle ich dich in einen Frosch. Ich könnte mich totlachen. Sag doch vernünftig. Was hast du mit dem letzten Einhorn machen, hä? Sag dir ein Käfig sperren. Ach, du weißt doch nicht, woher dass wir gehen. Meinst du, das spielt mir eine Rolle? Wir sind auf dem Weg zum König Haggard, um den roten Stier zu finden. Ja, dann sind wir auf dem falschen Weg. Tut mir leid, ihr seid auf dem falschen Weg, Zauberer. Ja, es war eben eine Abkürzung. Das ist am Haggards Schloss. Wir sind am Morgen früh dort, wenn wir die ganze Nacht durchlaufen. Wo hat der König Haggard seinen roten Stier? Man sagt, dass er die ganze Nacht rumstrielt und ausruht am Tag. In einer grossen Höhle unten am Schloss. Aber das werden wir bald wissen. Moon rising, disguising lonely streets
in gay displays. The stars fade, the nightshade falls and makes the world afraid. It waits in silence for the sky to explode. Here I am on man's road, walking man's road. Schmendrick, schau das Licht! Er jagt das Einhorn nur. Er will es nicht töten, sonst hätte er es schon längstens gemacht. Er jagt sie alle an den gleichen Ort wie die anderen, zum Schloss von König Haggard. Bitte, bitte mach endlich etwas. Was soll ich machen? Glaubst du, der rote Stier lässt auf mich? Wenn ich könnte, würde ich sie in ein anderes Tier verwandeln. In eins, das dem roten Stier egal ist. Aber für das braucht es einen richtigen Zauberer mit richtiger Zauberkraft. Du kannst es. Du hast den Zauber. Vielleicht findest du ihn nicht gerade, aber er ist da. Du rufst am Robin Hood und es gibt keinen Robin Hood. Du hast alle Kraft, die du brauchst, wenn du nur traust, sie zu finden. Bitte, das ist ungerecht. Ran! Hopp, ran! Ran! Schmendrick! Zauberei, mach was du willst. Mach was du willst. Ah. Was hast du nur gemacht? Was hast du gemacht? Was hast du gemacht? Was meinst du mit, was hast du gemacht? Ich habe sie nur vor einem roten Stier geredet, mit Zauberei. Das habe ich gemacht, mit Zauberei, mit meiner eigenen Zauberei. Sicher willst du jetzt wissen, wie ich sie wieder in ihre richtige Gestalt zurückverwandeln kann. Keine Angst, die Kraft kommt schon zu mir, wenn ich sie brauche. Und irgendwann einmal kommt sie zu mir, wenn ich ihr rufe. Du hast recht gehabt. Ja, recht gehabt. Ah. Ich habe nicht gewusst, dass du sie in ein Mädchen verwandeln wolltest. Der rote Stier hat es auf ein Einhorn abgesehen, also hat sie etwas anderes sein. Der Zauberer gewählt, nicht ich. Ich bin nur Übermittler, ein Medium, ein Überbringer. Du bist ein Idiot! Hast du gehört? Du hast sie verloren. Du hast sie in einen menschlichen Körper gesperrt. Sie wird wahnsinnig.
Ich kann sie zurückverwandeln. Keine Angst, ich kann sie zurückverwandeln. Was hat er mit mir gemacht? Oh nein! Oh, bitte nein! Weißt du, was hätte ich machen sollen, um dich zu retten? Was habt ihr mit mir gemacht? Ich bin ein Einhorn. Ich bin ein Einhorn. Nein, bitte nicht! Du machst dir weh! Bist still. Die Zauberei weiss schon, was sie macht. Nur in Menschengestalt kannst du zum König Haggard kommen und herausfinden, was mit den anderen Einhörnern passiert ist. Ich wünschte, du hättest mich im roten Stier überlassen. Ich will dich wären noch bei der Harpie. Ich spüre, wie der Körper um mich herum vergeht und stirbt. Aber es ist doch nur für ein Zeitchen. Ehrenwort. Bald hast du deine richtige Gestalt wieder zurück. Für immer. Warum nicht gerade? Schmendrick, du kannst sie nicht so bleiben. Du kannst das nicht. Warum nicht? Oder glaubst du, du könntest den Stier besiegen, wenn er dir wieder begegnet? Nein. Aber ich habe Angst vor einem menschlichen Körper. Noch mehr als vor einem roten Stier. Angst. Ein Mann und 2 Frauen. Kommen da an? Das junge Mädchen, das sieht so eigenartig aus. Wie wenn es gerade auf die Welt gekommen wäre. Sagt euren Namen. Ich bin Schmendrick der Zauberer. Das ist Molly Gru, meine Helferin. Und das? Und das? Das ist die Lady Amalcia. Wir wollen zum König Haggard. Also, kommt mit mir. Gern. Aber nur zum König Haggard persönlich. Was ist das? Ach, du musst keine Angst haben. Das ist nur der Stier. Das ist am König Haggard sein Thronsaal. Thronsaal? Das ist das Käfig, eine Gruft. Bring uns zum König Haggard. Ich bin der König Haggard. Das ist der Prinz Lear, mein Sohn. Hey, schön sind ihr gekommen. Was führt euch zu mir? Wir möchten in euren Dienst treten. Ich brauche keinen Diener. Oh, aber doch sicher ein Zauberer, Majestät. Eine hervorragende Köchin. Ich verliere meine Zeit mit dir. Und das ist sehr gefährlich. Mein Hof hat nur 4 bewaffnete Männer. 4? Aber all die Vergnügen auf dem Schloss. Musik, der Tratsch, die Jagd und Schlossball und die grossen Feste. Das alles bedeutet mir nichts. Ich habe das alles gehabt und es hat mich nicht glücklich gemacht. Ich wollte nichts um mich herum, was mich nicht glücklich macht. Außerdem habe ich schon einen Zauberer. Oh, ein Zauberer? Wie heißt er? Er heißt Mabruk. In seiner Zunft ist er bekannt als der Zauberer von den Zauberer. Ich sehe keinen Grund, warum ich ihn ersetzen soll durch einen hergelaufenen, namenlosen Klon. Ich schon. Er kann's nicht. Der wunderbare Mabruk. Er macht euch nicht glücklich. Molly, bist still. Woher willst du das wissen? Man muss ihn nur anschauen. Molly! Hast du das gehört, Mabruk? Was wünscht Eure Majestät von mir? Schmendrick, mein Lieber, wie schön, dass ich dich sehe. Er ist gekommen, um den Platz bei mir einzunehmen. Er ist jetzt mein Hofzauberer. Siehst du? Der legendäre Schmendrick. Das glücklose Wunder. Wie ich feststelle, tut Ihre Majestät neuerdings Kuriositäten sammeln, aber Die Frau hat recht. Mein Meister Zauberer hat mich nicht glücklich gemacht. Ich wollte schauen, was ein Unfähiger kann erreichen kann. Du bist entlassen, Mabruk. So leicht kann man mir den Mabruk nicht loswerden.
Komm jetzt, alter Mann. Ich stell dir ein Zeugnis aus. Hagar, wer nicht in der Welt möchte an deiner Stelle sein. Du hast dein Verderben durch das Schlosstor reingelassen, aber es wird dich nicht auf dem gleichen Weg verlassen. Leb wohl, arme Hagar, leb wohl. Nicht. Ich werde dich nicht berühren. Was siehst du? Das Meer. Ah, ja. Das Meer. Das ist immer gut. Es gibt nichts, das ich lang anschauen kann. Ausser das Meer. Was ist mit deinen Augen? Warum kann ich mich nicht sehen in deinen Augen? Wer ist sie? Oh, Majestät, die Lady Amalia ist meine Nichte. Ich will wissen, wer sie ist. Vater, was macht das für einen Unterschied? Sie ist da. Das Mal hast du recht. Sie ist da. Es sind alle da. Und ob sie uns Unglück bringen oder nicht, ich will sie ein Zeitchen gut beobachten. Du kannst kommen und gehen, wie du willst. Meine Geheimnisse führt dich gut. Führt auch deine gut. Ich weiss, was Stoff hat. Feine Satin. Du könntest daraus ein Kleid machen. Bitte, Lady, ich möchte euch helfen. Was kann ich für euch machen? Vertraut mir doch. In the sea, the fish have learned to fly on a moonlit night, on wings of silver as the enchanted stars sail serenely by. Do they know where do unicorns go? Where winged horses fly. Narwhals lost at sea and never seen again. Go and ask the magpie. Where do unicorns go? In the trees, the birds have learned to speak, gaily colored. They keep their secret in a parade of clouds, playing hide and seek. Do they know where do unicorns go? Where winged horses fly. Narwhals lost at sea and never seen again. Does myth and mystery lie where the unicorns go? Und dann hat sie mich angeschaut. Und ich war traurig, dass ich das Tier umgebracht habe. Traurig wegen dem Drachen, stell dir mal vor. Nein, mit dem Messer gegen euch. Schneidet weg von euch. Wisst ihr was, Hoheit? Ihr solltet etwas anderes probieren. Was auf der Welt gibt es noch, was ich noch nicht probiert habe? Riesen, Ungeheuer, schwarze Ritter, schwierige Aufgaben, geheimnisvolle Rätsel.
Nur wegen ihr bin ich ein Held geworden. Aber alle meine Heldentaten bedeuten ihr nichts. Vielleicht kann man der Amalthea ihres Herz nicht mit grossen Heldentaten gewinnen. Wer ist sie, Molly? Woher kommt sie? Ich weiss nicht mehr von ihr, seit sie da ist. Eure Hoheit. Ich wünschte mir nur, ich könnte ihr dienen, so wie du das machst. Ihr helfen, das zu finden, was sie sucht. Ich möchte für sie das sein, was sie am meisten braucht. Kannst du ihr das sagen? Ich glaube, ihr solltet es ihr selber sagen. Aber sie redet ja nie mit mir, Molly. Kein Wort, nicht ein Wort die ganze Zeit. Du bist grausam mit ihm. Du könntest ihm wenigstens ein nettes Wort sagen. Er möchte nur, dass du an ihn denkst. Molly, wer bin ich? Warum bin ich da? Was mache ich eigentlich da, Tag für Tag an diesem komischen Ort? Ich habe es doch gerade noch gewusst. Aber jetzt habe ich es vergessen. Die Einhörner. Wenn du nicht das Letzte bist. Eines Mal. Vor langer Zeit. Bin ich irgendjemand gewesen? Ich weiß es nicht mehr. I was innocent and wise and full of pain. Now that I'm a woman, Jetzt, wo ich eine Frau bin, ist alles so fremd und weit weg. Ich muss zu ihm. Ich muss dem Stier begegnen und wissen, was er mit ihnen gemacht hat. Bevor ich alles vergesse. Aber ich weiß nicht, wo ich ihn finden kann. Und ich bin allein. Mal auf der Suche. So unerreichbar weit weg. Irgendwo. Ist der Weg verloren gegangen. Jetzt, wo ich eine Frau bin, ist alles so fremd und so anders. So fremd und anders. Der Schmendrick wird den Weg finden zum roten Stier. Er schaut jeden Tag über ein Gesicht. Von ihm kann ich keine Hilfe erwarten. Er ist kein Zauberer mehr. Nur noch am König sein armseliger Klon. Er macht's für dich. Er spielt den Klon für den Hagar, um ihn ablenken, dass er nicht über dich nachstudiert. Es ist nicht recht, sich über ihn lustig zu machen. Entschuldigung. Milady, oh! Der rote Stier ist gerade auf dem Weg voraus. Er geht jeden Tag bis Sonnenuntergang raus, um das komische weiße Tier zu jagen, das ihm entwünscht ist. Du weißt das ganz genau. Also gib's nur zu. So, das wäre also ein Einhorn. Sie ist wirklich sehr schön. Woher weißt du, dass sie ein Einhorn ist? Kein Kater, der sich ein paar Mal gekocht hat, lässt sich je täuschen wegen Äußerlichkeiten. Ganz im Gegensatz zu den Menschen, die sich sogar darüber freuen. Ihr habt noch ganz wenig Zeit. Bald wird in dem Körper nur noch eine Menschenfrau sein und kein Einhorn mehr. Nie mehr. Vielleicht wird sie sogar den lieben Prinz heiraten. Er liebt sie. Mach. Ja, mach das. Das haben wir so gern. Nein. Nein, das kann sie nicht. Sie ist das letzte Einhorn. Ja, dann muss sie das machen, wegen dem, wo sie gekommen ist. Sie muss den Weg vom König gehen. Aber geh zum roten Stier. Gibt's einen Weg? Zeig mir den Weg. Sag, wo an, dass wir müssen. Oh, weit. Jetzt lass mal zu, Lady. Wenn der Wein sich selber trinkt, wenn der Schädel spricht, wenn die Uhr die richtige Stunde schlägt, nur dann werdet ihr den Gang finden, der zur Höhle vom roten Stier führt. Es ist natürlich auch nur ein Trick dabei. Warum hilfst du mir nicht? Warum redest du nur in Rätsel?
Weil ich so bin, wie ich bin. Ich würde gern sagen, was du willst wissen. Ich könnte schon, aber ich bin ein Kater. Und keine Katze hat je irgendwo, irgendwem eine klare Antwort gegeben. Los! Oh, ich halte das nicht mehr länger aus. Ich musste die ganze Nacht mit Teetassen jonglieren. Teetassen mit Tee drin. Schwendrik, ich habe dir das noch nicht erzählt. Ich habe den Schädel gefunden. Der der Kater davon erzählt hat. Er ist oben auf einer Säule in der grossen Halle und auch durch. Molly, er weiss es. Der König Haggard weiss, wer die Lady Amalthea ist. Sicher. Was machen wir jetzt? Molly, ich habe das Gedicht jetzt fast fertig. Willst du es echt einmal hören? Ah, ja, natürlich, Eure Hoheit. Wenn immer ihr wollt. Er wird im Zweifel von Sehnsucht geplagt, voll Bitterkeit, wer nicht wagt, versagt, verzagt. Verdeckel! Guten Abend, Milady. Wer sind ihr? Der Lear. Kennt ihr mich nicht? Ich bin der Lear. Lear? Prinz Lear? Ihr habt träumt, Milady. Aber ich träume doch immer. Auch wenn ich wach bin. Ein Traum, der nie aufhört. Ich will euch nicht mit dem aufhalten, Prinz. Oh, haltet mich nur auf. Bitte haltet mich auf. Ich würde so gerne um euch werben, wenn ich nur wüsste, wie. Ich wünschte, ihr wettet etwas von mir. Löscht meine Träume aus. Löscht meine Erinnerungen aus. Das, was mich immer an etwas erinnern. Du, ich schreibe an einem Buch für dich. Über das, was du bist. Doch kein Wort ist so schön wie du. Alle Worte stehen mir nur im Weg. So oder so, ich habe dich gern. Das ist das, was ich dir möchte sagen. Und alles, was ich weiss. Vielleicht schreibe ich für dich auch ein Gedicht. Über die Liebe. Aber ich würde sicher stottern. Aber ich habe dich gern. That's all I have to tell you. I'm not a man. Ich kann eigentlich gar nicht dichten. Und Musik machen? Oh nein, das kann ich nicht. Ich bin doch kein Genie. It runs from me. And I Doch ich schreibe dir eine Symphonie. Ganz ohne Melodie. Alas, I only finish half. And finish, I suppose. Das ist alles, was ich habe. Ich habe dich gern. Und das ist alles, was ich weiß. That's all I've got to say. Now I know the way. That's all I've got to say. Now I know the way. That's all I've got to say. Genau das, was ich brauche. Rätsel. Wenn der Wein sich selber trinkt, wenn der Schädel spricht und die Uhr die richtige Stunde schlägt. Als ob ich nicht so genug Probleme hätte. Was ist auch für Zeit? Aber natürlich sind ihr aus einem Königshaus. Das sieht man euch an. Ich meine, ich könnte doch unmöglich Nichte von dem simplen Zauberer sein. Das glaube ich nicht.
Eure Majestät? Die Liebe macht euch müde, milady. Ich komme euch zuletzt doch noch über, wenn ihr euch zu wenig Liebe schenkt. Schaut, euer Sohn kommt heim. Der Lehr, er ist nicht mein Sohn. Ich habe ihn vor meiner Tür gefunden. Ein Bauer hat ihn angelegt. Ich habe gemeint, ich sei nicht glücklich, weil ich nie einen eigenen Sohn hatte. Am Anfang war es ganz schön, aber leider nicht lang. Es gibt nur etwas, was mich je glücklich gemacht hat. Was ist das? Lach mich nicht aus. Ich weiß ganz genau, warum du gekommen bist. Und du weißt genau, dass ich sie han. Nimm sie nur, wenn du kannst. Aber schimpf nicht über mich. Majestät, in eurem ganzen Schloss, in eurem ganzen Reich gibt's nichts, was ich begehre. Guten Tag, Eure Majestät. Ich kenne dich. Ich habe dich schon gekannt, als ich dich auf der Straße gesehen habe, auf dem Weg da hoch. Seitdem verrate ich jede einzelne Bewegung von dir. Ein Blick, ein Schritt, ein Kopfdrehen, das Leuchten von deinem Hals, wenn du schnufisch. Sogar deine Art, wenn du völlig ruhig stehst. Das alles verratet dich. Du hast mir ein bisschen Zeit gegeben. Aber jetzt hat deine Stunde geschlagen. Die Flut fängt an. Komm und schau zu. Komm, Anne. Da sind all. Da sind sie. Sie gehören mir ganz allein. Der rote Stier hat sie für mich gefangen, eins nach dem anderen. Und ich habe ihm befohlen, jedes einzelne ins Meer hineinzutreiben. Und jetzt leben sie dort. Und jede Flut treibt sie so nahe her, dass sie nur noch einen Schritt vom Land weg sind. Aber sie getrauen sich nicht aus dem Wasser raus. Sie haben Angst vor dem roten Stier. Ich schaue ihnen gern zu. Sie erfüllen mich mit Freude. Als ich das erste Mal gespürt habe, habe ich gedacht, ich muss sterben. Ich habe zum roten Stier gesagt, die muss ich haben. Ich muss sie haben, alle, was es gibt. Weil nichts anderes macht mich glücklich. Außer das Strahlen von ihnen. Ihre wunderbaren Bewegungen. Und der rote Stier hat sie alle gefangen. Jedes Mal, wenn ich Einhörner sehe, meine Einhörner, ist es wie als am Morgen im Wald. Und ich bin ganz jung, trotz meinem Alter. Und du bist das Letzte. Majestät, ich verstehe es nicht. Ich sehe überhaupt nichts im Wasser. Du verlügnest dich. Also immer noch. Du getraust dich immer noch zu behaupten, ein Mensch zu sein. Ich werde dich zu der anderen aber stoßen, wenn du weiterhin die Wahrheit nicht sagst. Oh, was sagt ihr da? Es muss so sein. Ich täusche mich nicht. Und doch, deine Augen sind auf einmal genauso leer wie die vom Lier. Wie alle Augen, die noch nie ein Einhorn gesehen haben. Es spielt keine Rolle mehr. Ich kann warten. Es wird gleich enden. Ich kann warten. Er ist wahnsinnig. Wahnsinnig. Psst, nicht verzweifeln. Ist ja gut. Wir finden sie sicher. Komm jetzt, komm mit. Oh, bitte, bitte heul jetzt nicht. Wenn du so fest heulst wie ein Mensch, kann kein Zauberer auf der Welt dich zurückverwandeln. Komm, wir gehen jetzt. Psst, nicht mehr briegen. Ich verspreche dir, wir finden sie. Hab's Mut, du einbildest als Knochengerüst. Wie wär's mit einem Schlag ins Gesicht? Schmendrick, du hast es zum Lachen gebracht. Vielleicht ist das die Lösung vom Rätsel. Ist es nicht? Oh, du
kannst reden. Schmendrick, es klappt. So mach doch. Frag mich, wie man den roten Stier findet. Nicht einmal der Prinz Lear kennt den Keimigang. Aber ich kenne ihn. Oh, du kennst ihn? Dann löse das Rätsel. Zeig uns den Weg. Sag bitte. Bitte. Nein. Nein. Warum nicht? Was ist das für ein Spiel? Ha? Ach, es ist so schön überzeugt, wo man spielen kann mit dem. Schauen wir morgen weiter. Vielleicht sage ich es euch morgen. Aber wir haben keine Zeit. Vielleicht ist es schon zu spät. Ich habe Zeit. Ich habe genug Zeit für uns alle. Den bringen wir schon so weit. Gib mir den Wein. Mal schauen, was ich mit dem machen kann. Wie? Hast du gesagt, wie? Red lauter. Ich konnte keinen finden. Ich habe überall gesucht. Ich habe gesucht. Ich habe gedacht, wenn du es zuerst mal mit Wasser probieren würdest. Er verwandelt Wasser in Wein. Oh, bist still. Gib mir's. Ich probier's mal. Dass du es gerade weisst. Es wird kein besonders guter Wein. Ein bisschen gewöhnlich im besten Fall. Und er wird süß sein. Und... Ja gut. Ich probier's. Salai, lalula, salai. Nussalalai, shalulalai. Was machst du da? Hey, mach's da. Ich sehe gar nichts. Klappt nicht, geht nicht. Wenn überhaupt ganz schwach. Weder blumig, noch trocken. Kein Geschmack, kein Bouquet. So, das wär's gewesen. Aus und jetzt ist Schluss. Nein, wart! Mach's nicht! Mach das nicht! Gib ihn mir, wenn du nicht willst, aber rühre nicht fort! Aber du bist tot. Du kannst Wein weder schmecken noch geniessen. Aber ich erinnere mich. Gut, wenn du dich zufällig an den Eingang von der Höhle vom Roten Stier erinnerst, wie du dich an Wein erinnerst. Einverstanden. Gib mir nur einen Schluck und ich sag dir alles, was du wissen willst. Du kannst alles haben, aber zuerst musst du uns den Weg zeigen. Der Weg geht durch die Uhr. Durch die? Du meinst, wenn die Uhr die richtige Zeit schlägt, gibt sie den Weg zu einer geheimen Stege frei? Die Uhr schlägt nie die richtige Zeit. Ihr geht einfach durch und der rote Stier ist auf der anderen Seite. Gib mir den Wein. Durch eine Uhr durchgehen? Bin ich dann ein Zauberer? Um zum roten Stier zu kommen, müsst ihr quer durch die Zeit gehen. Eine Uhr besteht nur aus Ziffern und Federn. Spielt alles keine Rolle. Geht einfach durch sie durch. Was ist mit dem Wein? Das ist der richtige Stoff. Das ist Wein. Du bist ein besserer Zauberer, als ich gedacht habe. Gehen wir. Meine Lady, es ist so weit. Wir gehen die anderen suchen. Oh, nein! Nein, das nicht! Nicht die da! Einhorn! Haggard! Haggard! Einhorn! Einhorn! Oh! Haggard, wo bist du? Dort geht's runter zum roten Stier! Die Uhr! Haggard! Dort geht's durch! Einhorn! Einhorn! Gang! Gang da durch! Schmendrick, ich glaub nicht. Gang durch! Es hat geklappt. Prinz Lear. Du wärst also ohne mich gegangen. Ich werde zurückkommen. Ich weiß nicht, warum ich da bin, wer ich bin. Aber ich werde zurückkommen. Nein,
Du wärst gar nie zurückgekommen. Das spielt doch jetzt keine Rolle. Wo ist der Schmendrick? Wo ist er? Ich kann wieder zurück, auch ohne dich. Ist schon gut, nichts passiert. Woher wissen die, wie man da hinkommt? Was gibt's da zu wissen? Ich habe gesehen, wo sie an ist und bin ihr nach. Der Haggard hat die Uhr kaputt gemacht. Jetzt gibt es keinen Weg zurück und keinen raus. Ausser durch die Höhle vom Roten Stier. Und den Rest kennt ihr. Wir sind hierher gekommen, um Einhörner zu suchen und vielleicht haben wir sie bald gefunden. Ich habe ständig den gleichen Traum. Immer und immer wieder. Ich bin an meinem Fenster gestanden zur Nacht und habe gesehen, wie der Stier. Der rote Stier. Ja, Einhörner ins Meer gehetzt hat. Es war kein Traum. Der Haggard hat sie alle. Und das Meer schaukelt sie hin und her, nur zu seinem Vergnügen. Alle bis auf eins. Und das ist die Lady Amalthea. Einhorn, Meerjungfrau, Zauberin, wie immer ihr ihr sagt. Es wundert mich nicht oder macht mir Angst. Ich liebe die ich liebe. Das haben ihr aber schön gesagt. Aber wenn ich sie in ihre richtige Gestalt zurückverwandle? Ich liebe die ich liebe. Ich habe gehört, was du gesagt hast. Ich gehe nicht weiter. Wir können nicht anders. Wir müssen weitergehen. Er darf mich nicht verwandeln. Der rote Stier will von den Menschen nichts wissen. Wir könnten an ihm vorbeigehen und wären gerettet. Wenn wir das machen, bleiben alle Einhörner auf der ganzen Welt für immer gefangen, außer einem. Und das wird alt werden und sterben. Alles stirbt. Und ich will sterben, wenn du stirbst. Ich bin kein Einhorn, kein magisches Geschöpf. Ich bin ein Mensch. Oh, und ich liebe dich. Erlauben das nicht. Lear, ich kann dich nicht lieben, wenn ich ein Einhorn bin. Amalthea, nicht. Dann hören wir jetzt auf mit Weitersuchen. Ich glaube nicht, dass ich dich zurückverwandeln kann, auch wenn du noch willst. Heirate den Prinz und lebe glücklich bis ans Ende. Ja, das ist mein Wunsch. Nein. Milady, ich bin ein Held. Und Helden wissen, dass Sachen passieren, wenn es Zeit ist, dass sie passieren. Die Suche nach etwas dürfen wir nicht einfach aufgeben. Einhörner können lange Zeit ohne Hilfe auskommen, aber nicht für immer. Ein Happy End kann nicht mit in deiner Geschichte sein. Und was ist, wenn es gar kein glückliches Ende gibt? Ha? Es gibt nie ein glückliches Ende, weil es kein Ende gibt. Schmendrick, lass sie doch so sein. Lass sie zusammen. Das passt nicht zur Geschichte. Und der Lear weiss das und sie auch. Dir ist das egal. Dir ist alles egal, was aus ihr wird oder aus den anderen. Wenn du nur endlich ein rechter Zauberer wirst, alles ist dir egal. Ich wünschte, es wäre so. Ich wünschte mir bei Gott, mir wäre alles egal, außer meiner Zauberei. Aber es ist nicht so. Glaubt mir's. Molly, er weiß es! Er weiß es! Mein Fuß! Hilfe! Amalthea! Er wird sie töten! Nein! Uba, Kabula, Magrici, Baruba! Padala! Lear! Schmendrick, mach etwas! Amalthea! Schau!
endlich etwas. Du hast Kraft dazu. Ich bring dich um, wenn du nichts machst. Ich kann nicht. Kein Zauberer auf der Welt kann ihr jetzt noch helfen. Warum gibt's denn Zauberei? Warum willst du zaubern, wenn du nicht einmal ein Einhorn kannst retten? Für das sind Helden da. Du hast recht, ja. Genau für das sind Helden da. Es greift ihn an. Es wehrt sich! Das Letzte! Ich hab gewusst, dass du das Letzte bist! Oh, du bist noch da. Du bist da geblieben. Vater, ich habe wieder einen Traum gehabt. Nein, ich bin doch tot gewesen. Ich erinnere mich an dich. Ich erinnere mich. Ihr werdet mir fehlen. Nie hatte ich solche Freunde gehabt. Wir kommen wieder. Ich wünschte, ich könnte sie noch einmal sehen und ihr alles sagen, was in meinem Herz ist. Sie wird nie wissen, was ich ihr so gern gesagt hätte. Sie wird sich an dein Herz erinnern, wenn es Menschen nur noch in der Märchen gibt, in Büchern von Tieren. Von allen Einhörnern ist sie das Einzige, das weiss, was Leid ist und Liebe. Komm jetzt. Komm mit mir. Oh ja. Du bist jetzt ein echter Zauberer, wie du dir gewünscht hast. Bist du jetzt glücklich? Ja, Menschen wissen nicht immer, wenn sie glücklich sind. Aber ich glaube schon. Und du? Ich habe ein bisschen Angst zum Heimgehen.
Ich bin ein Mensch gsi und ein Teil von mir ist es immer noch. Ich bin nicht mehr wie die anderen. Denn noch nie hat es ein Einhorn gegeben, das Leid empfinden kann. Ich fühle es Leid. Ja, ich fühle es. Excuse, ich habe den festen Weg gemacht und ich kann es nicht mehr ändern. Nein, die Einhörner sind wieder zurück. Keine Trauer dauert so lange wie die Freude. Bis auf eine. Und auch dafür danke ich dir. Leb wohl, gute Zauberer. Ich glaube, ich gehe jetzt das erste Mal heim. I'm alive. I'm alive. When the last moon is cast over the last star of morning, and the future has passed without even a last desperate warning, then look into the sky where through the clouds a path is torn. Look and see her, how she sparkles. It's the last unicorn.